Ciao zusammen, die Spielerboys hier mit einem Let's reinschauen. Ja, Let's reinschauen. Let's reinschauen. Und zwar von Ark, bla bla bla, Evolved. Kannst du sagen? Ark Survival Evolved. Genau, Ark Survival Evolved. Ist das Wochenende gratis in Steam zum Ausprobieren. Dann haben wir gedacht, grossartige Gelegenheit, machen wir doch gerade. Wir haben jetzt etwa mittlerweile schon eine Stunde gespielt oder so. Ja, schon ein paar erste Versuche gemacht. Reingeschaut. Ja, die haben mich jetzt auch vorenthalten, die sind nicht unbedingt glorreich gewesen. Aber ja, also haben wir in den Grundzügen haben wir es, glaube ich, begriffen, wie es geht. Aber ich würde sagen, dann machen wir doch Schauen wir weiter, einen Schritt ja. rein. Ja, was muss ich dazu sagen? Das Spiel ist noch im Early Access. In dieser Phase. Man sieht es vielleicht etwa die hier und da ein bisschen, dass zum Teil also ein bisschen Fuck, ich bin zu klein. von der Grafik her zum Teil ein bisschen Fehler drin sind. Aber alles in allem bis jetzt ist das Spiel wirklich sehr recht überzeugt, was wir bis jetzt haben gesehen. Und ja, von meinem Boxen ist es ein bisschen etwas, was man Genau, so sammelt man Holz. Also hat man früher auch dann, wo die Dinos noch da waren. Genau. Ich habe noch ein bisschen Baum reingeboxt. Das Spiel basiert auch auf einem Crafting-System, wo man sich dann die Sachen kann zusammenstellen kann, die man braucht, und sich dementsprechend auch kann entwickeln kann. Ich muss da die Schlaglautstärke, glaube ich, noch ein bisschen. Ja, das. Weiter geht's. Also ich muss sagen, ich finde die Uhren Dinos finde ich noch geil. So. Ja, also währenddessen sehe ich hier Bäume fällen wie ein Roman. Voilà. Echt noch auf die alte Methode, oder? Das sieht schon geil aus. Ja, der Marcel ist auch da. Marcel, willst du noch etwas über deine Dino-Erfahrungen erzählen vielleicht? Die einzige Verbindung mit Dinos habe ich etwa den Film angeschaut, Jurassic World. Aha. Aber ich muss sagen, ich war nicht so überzeugt gewesen. Der Schluss war nicht so glänzend gewesen, Ja, habe ich ich glaube, gefunden. der Film ist ein anderes Thema, aber ja, ich verstehe, was du meinst. Aber was ist mit Dinos? Hättest du gerne einen? Klar, zum Reiten. Ich stelle mir ziemlich cool vor, einen Dino zu haben, weil alle Gofen stellen ihre Velos in Veloständer und du stellst eigentlich die Dino her. Ja. Nein, jetzt mache ich gerade zwei, jetzt habe ich nicht so. Tada! Oh, die kannst du gerne wieder brauchen. Ja, das war jetzt heute das Crafting-System gewesen von dem Spiel. Genau, ja. Jetzt hat es eine Spitzhacke gemacht. Dass man nicht auf den Steinen muss rumboxen kann, man sich auch. Gut, aber wir sind hart, aber ich habe doch nicht so hart. Ja, man geht ja auch mit der Zeit, oder? Ja, aber etwas haben wir herausgefunden in diesem Spiel, drückt man oft und schießt man oft. Ja. Das immer wieder. Dum, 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 dum. Ja, es ist ein relativ klickintensives Erlebnis. Es geht ewig. Ja, was? Na. Schauen wir doch, die Torch ermöglicht das Level Up. Was nehmen wir? Movement Speed. Genau, mit Gibt's Up Bow jedem Speed? Level Up kann man sich da Punkte verteilen. Und dann Wir lernen das Campfire. Und das. weitere Fähigkeiten aussuchen, die man dann Genau, wir nehmen jetzt kann craften. Das Lagerfeuer als erstes, da kann man sich ein bisschen etwas bräteln. Und die Axt für mehr Holz. Mehr wunderschöner Charakter. Auch wirklich geil. Du, Ist eine Pflanzenfresse. Ja, jawohl. Ja, man muss sich schon sagen, die haben sich Mühe gegeben da. Ja. Also vom Grafischen her ist es schön, es hat eben noch ein bisschen, ja, ein bisschen Fehler drin, aber Also man muss auch sagen, wir haben es jetzt auf niedrigen Details, weil die Performance ist also noch nicht optimiert, das merkt man schon. Voilà, haben wir genug. Sehr gut. Kann ich mir beides leisten? Oh nein. Brauchen wir noch einen Baum? Gut, weiter boxen. Ja, das ist schnell gegangen. Also eben, ich meine, die Spielform, die wir bis jetzt haben gesehen haben, ist seit Minecraft eigentlich nichts Neues. Es ist halt eben speziell sind die Dinos, die sind halt schon noch, die sind mega cool. Ja, das ist richtig. Level 80. Wow. Wirklich ein bisschen blöd aus. Das ist cool, diese Joy. Unser Lagerfeuer. Ui. Aber dem Dino ist das egal, das stört ihn nicht. Ah, wir haben noch gar nichts zum Bräteln. Oh, also wir sind hungrig, das muss probieren. Also, bei Boxen ist halt schon anstrengend. Das bin ich verschnitten. Wir brauchen Fleisch. Ja, die Bären sind nicht sehr effektiv. Das ist schon wieder geschissen. Oder? Ja. Kannst du mitnehmen? Ja, aber sollte eigentlich nicht. Du kannst es jemandem anschiessen. Ah. Wasser ist besser. Also. Jetzt brauchen wir etwas zu Können wir essen. echt etwas dort zu Dodo? Sprinten wir kurz her. Ja, aber die Steine einblenden. Wahnsinn. Er hat so eine Schildkröte bekämpft. Ah ja, irgendwann kann man auf Dinos reiten im späteren Verlauf des Spiels. Das ist so ein bisschen das Ziel, glaube ich einfach. Dass man auf dem Dino, dass man einen Dino hat. Das ist schon wieder. Naja, also, ich möchte noch den Grund wissen von dem. Da auf dem Am höchsten 10. Ui, ui. Level 12. Level 12 da, oh. Voilà. Das war aber noch nicht so viel gewesen. Ich sehe es, du willst ja. Soll ich es wagen? Ich weiß es nicht. Soll ich es wagen? Da. Rundum rennen, dann kann sie mich nicht beißen. Oh. Ui, ui. Da. Oh, jetzt hat sie mich angegriffen. Das Gumpet die so? Komm mal an Land dort. Komm. Ist egal. In der Hölle, wir sind mit einer Hölle. Oh. Oh, Wieder. Ein epischer Kampf. Oh, ist ja schon ein bisschen verletzt. Tanz ist das. Oh. Oh. Ja, jetzt bist du ziemlich. Oh Ja, Gott, oh Gott, sie geht weiter. Oh. Oh. Gut. Das war halt Level 24 gewesen. Sonst war die Idee sehr gut gewesen. Ich glaube, wir brauchen wirklich keinen Speer um die Ja, vielleicht. richtig starken Gielen. Ja. Jetzt. Wenn wir wieder von Hora? Liegst nicht noch rum vorhin? Ja. Irgendwo würdest du ja noch liegen. Oder auch deine. Ja, aber das finde ich ja nie. Also, Oh. das ist ja nicht hier. Bist du nicht der Tinger? Was ist das? Nein, mal das Kleine Fäkalien entsorgen. Kannst du dir da Wasser holen? Sind das richtig? Stonewater Pipe? Ja. Ganz. Nice. Kannst du ihm so auseinandernehmen? Nein, ja, ja. Das ist mega gut. Aber kann Da man kann ich mal drauf. schauen, das ist noch. Also Oh, oh. Stress ohne Grund, hm? Ja, einfach mal zeigen, wer jetzt hier der neue Chef ist. Am Strand. Es hat kein Leben verloren. Aber das ist noch cool. Ich hab gedacht, das Blau. Gehen wir mal schauen, was sie zu bieten haben. Das ist wirklich eine gute Ich Frage. bin wirklich verdammt klein, schau dir das mal an. Fieber looten. Da. Der hat den Vollgas gegeben. Grüß dich mal. Ja, Ich will drauf klopfen. Fahr nicht rein. Oh. Ui! Oh, schau da. Der hat das Sass. Oh, da ist seine Rennkarre da. Hure geil. Weißt du, kommst schon morgen raus, dann ist die Dino einfach nicht mehr da. Das wird auch noch blöd. Was ist das? Hallo. Da. Oh shit, er hat eine Verteidigungsanlage. Der ist der Schnecke angeschossen. Finden wir noch gerade etwas anderes raus, kann ich einen Sturz umbringen. Ja. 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 Okay. Ja, wenn man so klein ist wie ich, ist das kein Wunder. Ja. Ja, ich würde sagen, dann jetzt sind wir gleich wieder hier. Aber schon. So kann ich mich jetzt looten, das ist jetzt so die Frage. Oh, es regnet. Ich glaube, so mehr links bist du gewesen. Ah, da. Hey, Vergangenheits-Joey. Ah, cool. Take all from inventory. Zack. Drag body. Jetzt nimmst du dich noch mit? Ja. Die Frage ist ja jetzt. Kann ich mich selber essen? Vielleicht, wenn du zuerst verhackst. Ja, eben. Das ist schon. Wir brauchen zuerst Zeug. Nein, also jetzt seriös, wie machen wir unseren Base? Gut. Wieder ein bisschen bauen. Boxen. Sollte echt das Zeichen links unten sein? Ich glaube, du hast heiß. Ja. Weil vorhin haben wir kalt gehabt, aber jetzt haben wir eben heiß. Das ist eine typische Frage, kalt. Ja. Au, au, au. Und wir bauen uns eine Stone Pickaxe. Ding, ding, ding. Ui, der hat auch angefangen bauen. Metall. Ah. Was sollen wir denn mit dem? Was ist da angestellt? Das geht nicht. Okay, lassen wir das lassen. Also, war schön gewesen. Das Level up. Das Level up. Und jetzt haben wir schon wieder geschissen. Das haben Aber, Wieso haben wir das jetzt schon? Wieso nicht? Tu noch den Hut, weil der ist cool. So. Können wir viel Nur ein Gast, weißt du. Schon wieder. Ey, was ist los? Wunderschön. Das. Richtig, das. Ist ein Joy. Was auch die Sachen hier auf sich haben, das ist Ja, das ist ja. auch noch die Frage. Du, ist das ein Honey oder was ist das? Da haben wir gerade so aus. Ich vernichte das einfach. Ja, ist gut. Was haben wir mit all dem Flint? So nie. Boah. Und Metall. Ja, Metall ist schon können brauchen. Ja, schau jetzt mal, wie viel Flint das wir haben. 26 Flint, das sind wir mit dem. Find something to eat fast. Zwei Bären lange nicht. Ah, jetzt haben wir nicht gesagt, ob man sich selber kann essen. Ja, ich habe noch keine Angst. Das ist aber. Schnell mit der Pickaxe. Müssen wir da. Ja, die ist jetzt sehr kaputt. Ja, noch ein bisschen Baumboxen. Ist vielleicht irgendwie noch ein Dodo, den man einholen kann. Zum Haben. Was ist das gewesen? Du, der hat sich aber auch eingegeben, was der gebaut ist dort hinten. Oh, fuck. Da, Ah, da, ja. Das ist Okay, ein ja, Fest. da. Das ist eine Festung. Hure Platz da. Ist das Ah, der nein. Dino vor uns? Das ist die Brücke, Dino, Mann. Mit dem kann er einsteigen. Oh shit. Da, also. Vollgas geben da. Ja, aber der wirklich etwas auf dem Rücken. Ui, fuck. Ui. Hallo. Hunger hast, heiß hast. Tiberias. Ja, aber das ist schon gut gemacht. So eine Grösse da. Das überrollte Ticket. Oh, So ein kleiner Gockel. Aber hätte ich nicht so ihr das letzte Mal. Ich habe noch keine Waffe gehabt. Noch so. Oder schon kämpfen. Ja, ich glaube, es ist ein bisschen hässig, habe ich das Gefühl. Extra schon mal. Nein, ich muss nicht so schwer machen. Nein, für nicht das Zeug. Okay, jetzt. Jetzt gehst du nicht näher dort. Ja. Oh, da sieht er ganz hässlich aus. Yes. Correct! Schwächling. Easy. Nein, ich will dich nicht schlagen, das tut mich nicht. So. Oh, Wow. Oh, ist der hässig? Oh shit, ja. Ja, das alles. Ja, ich würde sagen, es ist noch gerade ein passendes Ende. Das In dem Fall. Von einem Brontosaurus gerackt wird, ja. Ja, halt, oder? Das kann Kann passieren. passieren. Aber jetzt hast du kalt, vorher ist heiß. Oh, wow. Gefährlicher Dino. Da, gerade zwei. Also. Kämpfen sie gegeneinander. Das ist ein Mann. Ein Mammut und ein Dino. Wer gewinnt? Da kämpft noch eine kleine Ratte. Also eigentlich, den Aufstand müssen wir noch schnell zeigen. Oder so. Aber hat der zwei... Oh, zwei Mammüter sind es. Keine Chance. Oh. Aber ich kann nicht sicher verlieren. Ja, eben, genau, das ist es. Ja, das ist... Ja, ich würde sagen, wir klären doch die Leute das nächste Mal auf, wie das ist ausgegangen. Das müssen wir schon fast gesehen. Aber ist das schon das ein, das ist genial. Also. In dem Fall, Zweite bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Ade.